Lieber Basti, willkommen im Club der Väter. Mein herzlichen Glückwunsch zur Geburt eures Sohnes, auch liebe Grüße an deine Frau. Ich hoffe, es geht allen gut und viel Spaß mit deinem kleinen Sohnemann. Lieber Basti, auch von mir alles, alles Gute und Kortellation für dein Neugeborenes. Lieber Basti, alles Liebe zu deiner Geburt, auch der Nantou. Ich freue mich vor euch und ihr werdet bestimmt viel Spaß haben mit dem Kleinen. Lieber Basti, alles Gute zum Geburt deines Kindes Linus, viel Spaß mit dem Kleinen. Meine liebe Familie Dorit, lieber Basti, herzlichen Glückwunsch zu eurem super Sohn Linus. Ich freue mich sehr für euch und was soll ich sagen, willkommen im Club.